여러분 안녕하십니까? Ja, hallo alle zusammen. 예, 오늘 우리 가위노 집사님 여기 마지막 예배인데 너무 섭섭한 것 같습니다. Ich glaube, es ist sehr traurig, dass heute der letzte Gottesdienst mit Diakon Gabino ist. 예, 그동안 한 2년 됐습니까? 한 2년 정도 참 정이 많이 들었는데요. Ich glaube, circa in den 2 Jahren haben wir uns sehr lieb gehabt. 이제 카메룬으로 가신다 하니까 진짜 섭섭합니다. Aber ich bin sehr traurig, weil ich höre, dass er zurück nach Kamerun geht. 예, 또 하나님이 그곳에 가서 또 똑같이 일하실 줄 그렇게 믿습니다. Aber ich glaube daran, dass Gott auch dort für ihn genauso arbeiten wird. 예, 오늘 우리 다 같이 신약 성경 마태복음 1장 말씀 보도록 하겠습니다. Heute werden wir alle im Neuen Testament in Matthäus Kapitel 1 lesen. 마태복음 1장 1절부터 읽도록 하겠습니다. Matthäus Kapitel 1 von Vers 1. 예, 제일 찾기 쉽죠, 여러분? Das ist sehr einfach zu finden. 예, 신약 성경 마태복음 1장 1절부터입니다. Im Neuen Testament, Matthäus Kapitel 1, Vers 1. 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라. Geschlechtsregister Jesu Christi des Sohnes Davids, des Sohnes Abrahams. 아브라함이 이삭을 낳고 이삭은 야곱을 낳고 야곱은 유다와 그의 형제를 낳고 Abraham zeugte den Isaak, Isaak zeugte den Jakob, Jakob zeugte den Juda und seine Brüder. 유다는 다멜에게서 베레스와 세라를 낳고 베레스는 헤스론을 낳고 헤스론은 람을 낳고 Juda zeugte den Perez und den Serach mit der Tamar, Perez zeugte den Hesron, Hesron zeugte den Aram. 람은 아미나답을 낳고 아미나답은 나손을 낳고 나손은 살몬을 낳고 Aram zeugte den Aminadab, Aminadab zeugte den Nashon, Nashon zeugte den Salmon. 살몬은 라합에게서 보아스를 낳고 보아스는 루스에게서 오벳을 낳고 오벳은 이세를 낳으니라. Salmon zeugte den Boas mit der Rahab, Boas zeugte den Obed mit der Ruth, Obed zeugte den Isai. 이세는 다윗 왕을 낳으니라. 다윗은 우리아의 아내에게서 솔로몬을 낳고 Der König David zeugte den Salomo mit der Frau des Uria. 솔로몬은 르호보암을 낳고 르호보암은 아비야를 낳고 아비야는 아사를 낳고 Salomo zeugte den Rehabeam, Rehabeam zeugte den Abia, Abia zeugte den Asa. 예, 여기까지 읽도록 하겠습니다. Ja, bis hierhin habe ich gelesen. 예, 마태복음 1장은 예수님의 이제 족보에 대한 이야기인데요. Und Matthäus Kapitel 1 geht um das Geschlechtsregister Jesu. 예, 예전에는 제가 이 족보를 다 외웠는데 Und früher habe ich mir das Ganze auswendig gelernt. 예, 아브라함이 이삭을 낳고 Also Abraham hatte den Isaac, 이삭은 야곱을 낳고 Isaac hatte den Jakob. 근데 지금은 이제 솔로몬 아들 르호보암까지 외운 것 같습니다. Aber jetzt weiß ich es nur bis zum Sohn von Salomon, also bis zum Rahab. 예, 르호보암 다음부터는 이제는 잘 기억이 안 나는데 Rehabeam und von da an weiß ich es nicht so gut. 이 예수님의 족보 속에 오늘 제가 드리고 싶은 이야기는 5명의 여자가 나옵니다. Und das, worüber ich heute erzählen möchte, ist, im Geschlechtsregister Jesu kommen 5 Frauen vor. 여러분 이스라엘은 지극히 이제 남자 중심적인 사회입니다. Und Israel ist eine Politik, wo es sich eigentlich um Männer dreht. 여러분 그거 알고 계십니까? Wisst ihr das? 이스라엘은 좀 남자 중심적이에요. Israel, die Gesellschaft dreht sich eher um Männer. 그래서 여자들은 예를 들면 여자들은 이제 수를 셀 때 백성들 수를 셀 때 여자들은 숫자에 들어가지가 않습니다. Und zum Beispiel, wenn man die Bevölkerung zählt, zählt man die Frauen nicht mit. 그래서 이제 특히 이런 족보나 중요한 부분에는 여자들 이름이 안 들어가거든요. Und in solchen wichtigen Sachen wie im Geschlechtsregister stehen die Namen von Frauen nicht. 근데 오늘 이 마태복음 1장에는 5명의 여자들이 여기에 들어가 있습니다. Aber in Matthäus Kapitel 1 kommen 5 Frauen vor. 이번 주에 이 말씀을 제가 좀 생각을 하면서요. Und diese Woche, als ich über dieses Wort nachgedacht habe, 왜 여기 이제 여자들이 사실은 모든 아들을 낳을 때 다 여자들이 있어서 낳았잖아요. ja, wenn man Söhne zeugen will, dann kann man sie ja nur zeugen, weil da auch Frauen da waren. 근데 왜 많은 여자들 중에 하필이면 이 5명을 예수님 이 성경에 이름을 언급을 한 겁니다. Aber warum erwähnt die Bibel nur diese Namen von den 5 Frauen? 예, 그래서 오늘 이 5명이 왜 예수님의 족보에 이름이 등장했는지 그 이야기를 조금 여러분하고 함께
나누려고 합니다. Und heute möchte ich mit euch erzählen, warum die 5 Namen im Geschlechtsregister von Jesu aufgetaucht sind. 예, 제가 한 5년 전에 이제 알바니아를 이제 처음 가게 된 적이 있었습니다. Und vor 5 Jahren war ich zum ersten Mal in Albanien gewesen. 그때 이제 요승희 형제하고 요승희 형제가 그 뭡니까 독일에서 살다가 외국인 관청에서 비자를 더 이상 주지를 않은 거예요. Und damals war der Bruder Josang mit uns, aber von der Ausländerbehörde aus haben sie ihm kein Visa mehr gegeben. 이유가 뭐냐 하면 너는 독일에서 2년을 살았는데 어떻게 이래 독일을 못하냐 이게 이유였어요. Und der Grund ist, sie haben gesagt, du lebst schon seit 2 Jahren hier in Deutschland, aber kannst so schlecht Deutsch. 여러분 혹시 이 말이 요승이한테 안 들어가도록 하십시오. Ja, bitte lasst zu, dass Josang nicht davon hört. 얼마 전 또 결혼해가지고 또 애까지 낳았어요. Vor kurzem hat er geheiratet und jetzt hat er sogar ein Kind. 예, 그 아내가 이제 경애인데 Und seine Frau ist die Sarah. 경애가 평상시에 그 요승이 흉내를 많이 냈어요. Und Sarah hatte Josang eigentlich sehr oft nachgeäfft. 그 여성이 흉 본다고 하여튼 여성이 흉내를 많이 냈는데 Und sie hatte ihm ganz oft nachgemacht und ja. 예, 그래 둘이 결혼을 해버렸어요. Aber jetzt haben die beiden geheiratet. 자매들은 결혼하고 싶은 형제들 흉내를 내면 될 것 같습니다. Und ich glaube, wenn die Schwester heiraten möchten, dann können sie ein paar Männer nachäffen. 그 얼마 전에 이제 연락이 왔는데 애를 낳았다는 거예요. Und vor kurzem haben sie mich kontaktiert und haben gesagt, dass sie ein Kind haben. 여성이가 처음에 이제 독일에 왔는데 Und Josang kam dann zum ersten Mal nach Deutschland. 독일에 와서 저보고 목사님 독일에 살고 싶다는 거예요. Und hier angekommen sagte er, Pastor, ich möchte hier leben. 그래 살고 싶으면 살아라. Und ich sagte, ja, wenn du es willst, dann kannst du hier auch leben. 독일에 왔는데 자기 계획을 쭉 설명을 하더라고요. Also hier angekommen erzählte er mir von seinem Plan. 목사님 내가 6개월 만에 독일어를 마스터하겠습니다. Pastor, nach 6 Monaten werde ich Deutsch meistern. 그리고 또 이제 6개월 지나면 이제 직장을 잡고 Und nach weiteren 6 Monaten werde ich dann eine Arbeit finden. 자기 계획을 쭉 설명하는데 Und dann erzählte er mir von seinem Plan. 야 우리 교회는 공부 잘하는 사람이 별로 없거든요. Und in unserer Gemeinde gibt es eigentlich nicht so viele, die gut sind im Lernen. 이게 참 희한한 것 같습니다. 이게 목사를 다 닮아서 그런지 Es ist sehr komisch, denn sie ähneln dem Pastor sehr. 우리 교회는 다른 교회에 비해서 좀 학생들이 공부를 좀 잘 못하는 것 같아요. Ich glaube, in unserer Gemeinde können die Schüler nicht so gut wie verglichen zu anderen Gemeinden lernen. 근데 요성이가 6개월 만에 자기는 독일을 마스터하겠다고 해요. Aber Josang meinte, dass er nach 6 Monaten Deutsch meistern wird. 그 저는 진짜 뭐 머리 좋은 학생이 야 우리 교회 오는구나 생각을 했어요. Und ich dachte, eine schlaue Person wäre in unsere Gemeinde gekommen. 근데 이제 막상 뚜껑을 딱 열어보니까 Aber dann habe ich den Deckel geöffnet. 머리가 좋아서 그런 게 아니고 머리가 나빠서 이제 그런 말을 한 거예요. Aber er hat es nicht gesagt, weil er eigentlich schlau ist, sondern eher nicht schlau. 그 자기 모습을 모르니까 이제 6개월 만에 이제 마스터 하겠다는 거죠. Er weiß nicht, wie sein Bild ist, deshalb dachte er, dass er Deutsch innerhalb von 6 Monaten meistern kann. 근데 실제로 독일어 배워보니까 어렵잖아요. Aber wenn man versucht, die deutsche Sprache zu lernen, dann kann man ja sehen, dass es schwierig ist. 마나임에서 그때 루드빅스로 넘어오는 다리가 있는데 Und es gibt eine Brücke von Mannheim zu Ludwigshafen. 늘 그 다리에서 뛰어내리고 싶은 충동을 느꼈다 그러더라고요. Und er hat gesagt, dass er jedes Mal runterspringen wollte. 언어를 너무 못하는 거예요. Also er war sehr schlecht in der Sprache 이제 gewesen. 비자 연장을 하러 외국인 관청에 갔는데 Und um sein Visum zu verlängern, ist er in die Ausländerbehörde gegangen. 그 직원이 대화를 해보니까 2년을 살았는데 독일어 실력이 너무 형편없으니까 비자를 더 이상 안 주겠다는 겁니다. Und ein Mitarbeiter hat mit ihm geredet, aber als er realisiert hat, dass er, obwohl er 2 Jahre hier lebte, kein Deutsch kann, hat er gesagt, dass er ihm sein Visum nicht verlängern möchte. 그 요성이가 저를 찾아왔어요. Und dann ist Josang zu mir gekommen. 목사님 어떻게 해야 됩니까? Ja, Pastor, was soll ich jetzt machen? 야, 뭐 어떻게 하기는 너 한국에 갔다 와라 3개월 동안. Ja, du musst jetzt für 3 Monate nach Korea. 한국 가서 너 3개월 동안 좀 노가다라도 하고 일이라도 해서 돈이라도 좀 벌고 와라. Ja, für 3 Monate kannst du vielleicht arbeiten und wenigstens etwas Geld verdienen. 그래서 이제 한국에 가기로 한 거예요. Und dann haben wir abgeschlossen, dass er nach Korea 이제 geht. 독일에 있을 수 없으니까 3개월 동안 한국에 가서 지내고 다시 이제 오려고 했거든요. Weil er nicht länger in Deutschland bleiben konnte, wollte er für 3 Monate nach Korea, dann wieder zurückkommen. 근데 그때 이제 제가 루마니아를 가면서 Aber dann war ich in Rumänien 내가 이 동유럽에
복음을 전해야 되겠다 이 생각이 들었습니다. Und ich dachte mir, dass ich hier in Osteuropa auch das Evangelium verkünden muss. 그러면서 제 머리에 알바니아가 딱 생각이 난 거예요. Und plötzlich musste ich in meinem Kopf an Albanien denken. 그러면서 요성이가 딱 생각이 난 거예요. Und da musste ich auch plötzlich an Josang denken. 아, 내가 요성이를 한국에 보내지 말고 3개월 동안 알바니아에 보내자 이 생각이 들었어요. Ich sollte Josang nicht nach Korea schicken, sondern für 3 Monate nach Albanien. 그 이제 갔다 와서 요성이를 불렀어요. Und dann, nachdem ich zurückgekehrt bin, habe ich ihn gerufen. 야, 너 알바니아 갔다 와라. Hey, geh mal nach Albanien. 목사님, 알바니아가 어딥니까? Pastor, wo ist Albanien? 야, 구글에 한번 찾아봐. Ja, 있을 거야. du kannst es googeln. 아, 목사님 얼마를 가야 됩니까? Wie lange soll ich da sein? 3개월을 갔다 와라. Für 3 Monate. 그 요성이를 이제 보내려고 하는데 혼자 보내니까 영 이게 안심이 안 되는 거예요. Und dann wollte ich ihn senden, aber weil ich ihn alleine senden wollte, das gefiel mir nicht, diese Idee. 근데 3개월 동안 같이 가줄 사람이 없는 겁니다. Aber es gab keine Person, die mit ihm für 3 Monate dort sein konnte. 학생들은 학교 다녀야 Denn 되고 die Schüler müssen zur Schule 또 직장 다니는 사람 다 직장 다니지. und die Arbeitenden müssen alle zur Arbeit. 아무도 이제 같이 갈 사람이 없었어요. Also es gab keinen, der mit ihm gehen konnte. 그 어떻게 하지 생각하고 있는데 Und dann dachte ich mir, was soll ich nur machen? 어느 날 강남교회에서 세안이라는 청년이 한 명 온 거예요. Und eines Tages ist ein Jugendlicher namens Sehan aus der Gangnam-Gemeinde gekommen. 이게 진짜 재밌어요. 이게. Und es ist wirklich lustig. 세안이가 어떻게 이야기하다가 독일에 가면 살기 좋다는 이야기를 듣고 이제 독일로 온 거예요. Sehan hatte in Korea irgendwie gehört, dass es gut ist, wenn man in Deutschland lebt. Dann wollte er nach Deutschland kommen. 세안이는 이 뭐예요? 이 한국 생활에 잘 적응을 못했어요. Denn Sehan konnte sich in diesem koreanischen Leben nicht gut integrieren. 너는 독일에 가면 좋겠다. 누가 그런 이야기를 했나 봐요. Und ich glaube, irgendjemand hatte ihm gesagt, dass es gut wäre, wenn er nach Deutschland geht. 독일에 이제 한번 와본 거죠. Und deshalb kam er auch nach Deutschland. 제가 보니까 처음 보는 청년이 있는 거예요. Und dann sah ich, dass es einen Jugendlichen gibt, den ich noch nie zuvor sah. 내가 물었죠. 야, 너 어디서 왔냐? Dann fragte ich ihn, woher kommst du? 아, 한국에서 왔다. Ja, aus Korea. 구원 받았냐? Bist du wiedergeboren? 구원 받았다는. Und er sagte ja. 단기 선교도 갔다 왔다는 거예요. Und er war sogar als ein Studentmissionar. 영어도 좀 할 수 있다. Und er kann auch etwas Englisch. 야, 너 잘 됐다. 그러면 너 독일에서 살고 싶으면 요승이하고 3개월 동안 무전여행 갔다 와라. Und dann sagte ich, ja, das passt ja gut. Wenn du hier in Deutschland leben willst, dann kannst du für 3 Monate mit Josang nach Albanien. 와, 목사님 3개월은 너무 깁니다. Und dann sagte mir, Pastor, aber 3 Monate sind viel zu lang. 한 달 가면 안 됩니까? Reichten nicht vielleicht 1 Monat? 안 돼. 너 석 달 갔다 와야 돼. Und ich sagte, nein, 3 Monate. 아, 그러면 2달은 안 됩니까? Und er fragte, was ist mit 2 Monaten? 안 돼. 너 독일에 살고 싶어? 아니, 그러면 석 달 갔다 와. Und ich sagte, nein, wenn du in Deutschland leben willst, dann musst du für 3 Monate dorthin. 뭐 사실 뭐 독일에서 사는 게 저 허락 받고 사는 게 아니잖아요. Also natürlich braucht er keine Erlaubnis von mir, um hier in Deutschland zu leben. 자기가 살고 싶으면 살면 되는데. Wenn er hier wohnen möchte, dann kann er es auch. 이 형제가 또 엄청 사람이 너무 순수해요, 사람. Aber er ist auch ein wirklich simpel gestrickter Mensch. 그래가지고 3개월 이제 합의를 봤어요. Und deshalb haben wir uns auf 3 Monate geeinigt. 그 목사님 3개월만 갔다 오면 나 이제 독일에 살아도 되죠? Also Pastor, wenn ich für 3 Monate dorthin gehe, dann darf ich hier leben, nicht wahr? 그 3개월을 갔어요. Und dann ist er für 3 Monate gegangen. 가서 둘이서 막 엄청 싸운 거예요, 거기서. Und dort haben die beiden sich so oft gestritten. 요승이하고 세한이하고 이게 성격이 너무 안 맞는 거예요. Josangs Charakter und Herrns Charakter sind sehr verschieden. 그래서 둘이서 막 3개월 동안 엄청 싸웠어요. Und deshalb haben sie sich für 3 Monate sehr oft gestritten. 이제 gehabt. 3개월 마지막에 이제 제가 이제 알바니아를 갔어요. Und dann bin ich so am Ende nach Albanien auch gegangen. 그래서 제가 야 이제 그 세한이가 저한테 물어봐요. 목사님 이제 3개월 마쳤으니까 이제 저 독일 가겠습니다. Und Herrn sagte mir, ja, jetzt sind 3 Monate vorbei, jetzt gehe ich nach Deutschland. 아 그래서 이제 독일에서 살겠습니다. Jetzt werde ich in Deutschland leben. 그래 살아라. Und ich sagte, ja, dann tu's. 그 이제 자기는 나한테 이제 10만 원만 빌려달래. 100유로만 빌려달래. Und er fragte mich, ob ich ihm 100 Euro leihen kann. 아, 자기 그동안 못했던 거 한번 해보고 싶다는 거예요. Und er meinte, er möchte das tun, was er bisher nicht tun konnte. 요성이하고 둘이 있으면서 하고 싶은 걸 못한 거예요. Als er mit Josang zu zweit war, konnte er nicht die Sachen tun, die er tun wollte, 돈도 없고. weil er kein Geld hatte. 그래 100유로를 빌려줬는데 Und dann habe ich ihm 100 Euro geliehen 호텔 방을 하나 얻고 und da hat er sich ein Hotelzimmer gemietet. 그날 막 먹고 싶은 거 잔뜩 사 먹고. Und an dem Tag hat er sich all das Essen gekauft, was er essen wollte 그러니까 자기 하고 싶은 걸 다 했어요. und hat alles getan, was er tun wollte. 그 비행기를 타고 독일 공항에 프랑크푸르트 공항에 도착을 했는데 Und mit dem Flugzeug ist er dann im Frankfurter Flughafen angekommen. 입국장에서 그
사람들이 경찰들이 좀 얘가 이상한 거예요. 알바니아를 갔다 오니까. Und dort im Eingang haben die Polizisten es irgendwie komisch gefunden, dass er aus Albanien kommt. 그 너 뭐냐 도대체. Und sie haben ihn gefragt, wer bist du? 근데 세한이가 또 말을 똑바로 못한 거예요. Aber Serhan konnte auch nicht richtig reden. 그리고 또 알바니아에서 무전여행 석 달 했다는 그게 말이 안 되잖아요. 사람들이 그 이해를 못 하잖아요. Denn Menschen können ja auch nicht verstehen, dass man auf eine Missionsreise für 3 Monate in Albanien ist. 뭐 했는데? Was hast du denn gemacht? 돈 없이 전도 여행했다. Ohne Geld war ich auf eine Missionsreise. 독일 경찰이 보니까 이 사람이 영 이상한 거예요. Und die deutschen Polizisten fanden ihn schon komisch. 그 자리에서 한국으로 추방을 시켜버렸어요. Und dann wurde er nach Korea geschickt. 그 세한이는 독일에 살지도 못하고 추방을 당한 거예요. Also er konnte nicht mal hier in Deutschland leben und wurde nach Korea abgeschoben. 야, 그래 하나님이 그때 여성이 무전여행 가라고 딱 붙여주신 거예요. Und ich glaube, es war ein guter Zeitpunkt gewesen, da Gott ihn für die Missionsreise zu uns gesandt hatte. 이번 주에 그 세한이한테 연락이 왔어요. Und diese Woche hat er mich auch kontaktiert. 목사님, 자기가 지금 교회는 안 나갔는데 돈을 모으고 있대요. Und er sagte, dass er nicht zur Kirche geht, aber er sammelt gerade Geld. 야, 너 교회도 안 나가면서 무슨 돈을 그래 모으냐? Warum sammelst du so viel Geld, obwohl du nicht einmal zur Kirche gehst? 아, 자기는 알바니아 가서 사업할 거래. Und er sagte, in Albanien wird er ein Business beginnen. 아, 잘 됐다고. Und ich sagte, das ist sehr gut. 지금 안 그래도 은우라고 작년 2년 전에 단기가 알바니아에 안 그래도 살려고 오려고 하는데 같이 너한테 사업하면 좋겠다. Denn ein Studentenmissionar namens Unu, der vor 2 Jahren hier war, möchte auch in Albanien sein und es wäre gut, wenn ihr zu zweit dorthin geht. 지금 마침 알바니아 전도사님이 지금 한국에 나가 있는데 Und der Missionar aus Albanien ist gerade auch in Korea 한국 그 선교사님하고 상의를 해라고 이제 그렇게 붙여줬어요. und triff dich mit ihm und red mal mit ihm. 이 형제 2명으로 인해서 제가 이제 알바니아를 가게 됐는데 Und durch diese 2 Brüder konnte ich dann auch nach Albanien. 진짜 알바니아에서 한 일주일을 지내면서 참 많은 감동을 받았어요. Und als ich in Albanien für eine Woche war ich sehr gerührt. 너무 사람들이 이 말씀을 잘 듣고 순수한 겁니다. Denn die Menschen waren wirklich sehr pur und haben wirklich das Wort sehr gut zugehört. 이 알바니아 젊은 청년들이 이 나라가 참 가난해서 그런지 사람들이 마음이 너무 낮은 거예요. Vielleicht liegt es daran, dass das Land sehr arm ist, aber ihre Herzen waren wirklich auf einer sehr niedrigen Position. 제 마음에 진짜 독일로 이제 돌아오는데 Und dann kam ich zurück nach Deutschland 빨리 알바니아에 교회를 세워야 되겠다. und ich dachte mir dann, dass ich schnell eine Gemeinde in Albanien gründen möchte. 그리고 알바니아에 선교학교를 빨리 해야 되겠다. Und wir sollten auch schnell eine Missionsschule in Albanien beginnen. 여기 젊은 사람들이 대학교를 졸업하면 직장이 없으니까 놀고 있는 거예요. Denn die Studenten, wenn sie die Uni absolvieren, dann haben sie nichts zu tun und deshalb verbringen sie einfach ihre Zeit. 그래서 이 학생들을 빨리 그 단기 선교 보내야 되겠다. 군유스코 Ohne 봉사. etwas Bestimmtes zu tun und dann dachte ich mir, dass ich sie als Studentenmissionare senden sollte. 참 마음이 생각하면서 오는데 마음이 참 뜨거웠어요. Und als ich daran gedacht habe, wurde mein Herz sehr feurig. 제가 이제 저 알바니아나 이제 그쪽에 이제 몇 번 다녀왔는데요. Und ich war dort in Albanien und in diesem Bereich für ein paar Male. 차를 타고 다니면 그렇게 마음이 흥분이 돼요. Und wenn ich mit dem Auto fahre, dann bin ich wirklich so nervös im Herzen. 그게 진짜 이제 땅들이 넓은데 Ich bin sehr aufgeregt, denn das Land ist sehr groß. 한 번도 우리가 이제 가보지 못하고 우리 복음이 미치지 못한 곳이 거기 너무 많거든요. Und es gibt so viele Orte, wo das Evangelium noch nie zuvor war. 한 번도 이 복음을 들어보지 못한 사람들이 정말 많아요. Und es gibt sehr viele Menschen, die noch nie zuvor das Wort gehört hatten. 그럼 차를 타고 다니는 데마다 이 마을에도 우리가 복음을 들고 들어와야 되겠다. Und jedes Mal, wenn ich mit dem Auto an eine Stadt oder an einem Dorf vorbeifahre, dann denke ich mir, dass wir hier auch das Evangelium predigen sollten. 진짜 우리가 가야 할 곳이 너무 많은 거죠. Es gab so viele Orte, wohin wir auch gehen sollten. 그 알바니아에 그때 이제 처음으로 갔다 오면서 참 마음이 운전해서 오는데 마음이 뜨거웠습니다. Und das war das erste Mal, wo ich in Albanien war und mit dem Auto wurde mein Herz sehr feurig. 여러분 알바니아는 유럽에서 제일 가난한 나라예요. Und Albanien gehört zu den ärmsten Ländern in Europa. 하나님이 진짜 이 가난한 나라를 불쌍하게 여기신다는 마음이 들었습니다. Und ich habe das Herz gehabt, dass Gott Erbarmen mit diesem armen Land hatte. 하나님이 이 나라 사람들을 불쌍히 여기시구나. Gott hat Erbarmen mit den Menschen von diesem Land. 그래서 우리를 이곳에 보내셨구나. Und deshalb hat er uns hierhin gesandt. 그러면서 지금은 이제
김성현 선교사님이 이제 알바니아에 가 있죠. Und jetzt ist Missionar Song-Yeon Kim dort in Albanien. 교회가 세워지고 거기에 이제 복음이 전해지고 있는데 Und dort wurde auch eine Gemeinde gegründet und sie verkünden das Evangelium. 그러다가 갑자기 이런 생각이 들었어요. Und dann dachte ich mir eines Tages, 진짜 하나님이 가난하고 낮은 사람들을 하나님 불쌍히 여기신다는 마음이 들면서 und ich habe das Herz gehabt, dass Gott Erbarmen mit Armen und Menschen in niedrigen Positionen hat. 하나님이 알바니아 사람만 불쌍히 여기신 게 아니라 내 인생도 하나님이 진짜 불쌍히 여기셨다는 마음이 들었습니다. Und ich dachte mir, dass Gott nicht nur Erbarmen mit den Menschen in Albanien hat, sondern auch mit meinem Leben. 진짜 저는 여러분 이렇게 살 수 있는 사람이 아니거든요. Denn ich bin kein Mensch, der solch ein Leben führen könnte. 제가 보면 우리 애들은 너무 행복하게 살아요. Und ich denke, dass meine Kinder wirklich glücklich aufwachsen. 예, 제가 12살에 아버지가 돌아가셨거든요. Denn als ich 12 war, ist mein Vater verstorben. 진짜 어린 나이에 이제 아버지가 돌아가셨죠. Und im jungen Alter ist er gestorben. 어제가 오늘이죠. 오늘이 저희 어머니 돌아가신 지 딱 10년째 되는 날입니다. Und gestern war der 10. Jahrestag, wo meine Mutter verstorben ist. 이제 어머니하고 저희 삼형제하고 이제 같이 살았는데 Also meine Mutter und wir 3 Brüder haben zusammen gelebt. 자라면서 어머니 속도 많이 썩이고 말도 안 듣고 제가 그랬어요. Und oftmals habe ich nicht auf sie gehört und habe sie sehr schwer haben lassen. 야, 진짜 우리 애들 보면 진짜 우리 애들은 행복하게 산다는 이제 그런 마음이 들어요. Und wenn ich mir meine Kinder ansehe, dann denke ich, dass sie wirklich glücklich leben. 야, 내가 어떻게 이렇게 행복한 가정을 꾸미고 살 수 있을까? Ja, wie könnte ich solch eine glückliche Familie haben? 야, 하나님이 나를 불쌍히 여기셨다. Ja, Gott hatte Erbarmen mit mir. 예, 죄를 짓고 악하게 살아야 할 내 인생인데 Es war ein Leben, wo ich sündige und böse leben sollte. 예, 육체의 욕망과 쾌락을 따라서 그것만 쫓아서 살아야 될 사람인데 Ich müsste eigentlich den Verführungen des Leibs folgen. 내가 구원을 받고 Aber ich wurde dann wiedergeboren 또 이 독일의 선교사가 되었고요. und wurde ein Missionar aus Deutschland. 이 복음을 들고 내가 알바니아까지 왔다는 게 너무 신기한 거예요. Und es war so erstaunlich gewesen, dass ich mit dem Evangelium bis nach Albanien gekommen bin. 야, 이런 알바니아라는 나라가 있는지도 모르는 사람들이 너무 많은데 Es gibt so viele Menschen, die nicht einmal wissen, dass das Land Albanien existiert. 야, 내가 이 나라에 복음을 들고 들어왔다는 게 너무 신기한 겁니다. Aber es war so erstaunlich gewesen, dass ich mit dem Evangelium nach Albanien gekommen bin. 야, 이 사람들에게 내가 복음을 전하는 게 너무 신기한 Und 거예요. es war so erstaunlich, dass ich diesen Menschen das Evangelium verkündet habe. 하나님이 알바니아 사람들도 불쌍히 여기지만은 Und Gott hat auch Mitleid, Erbarmen mit den Menschen aus Albanien. 하나님이 내 인생도 불쌍히 여기셨다는 마음이 들었습니다. Aber ich dachte mir, dass er auch Erbarmen mit meinem Leben hat. 야, 하나님이 나를 불쌍히 여기셨구나. Er hatte Erbarmen mit mir. 나 같은 인간을 선택해서 선교사가 되게 하시고 Er hat mich gewählt, damit ich als ein Missionar ausgebildet werde. 또 이 복음을 들고 알지 못하는 나라에도 이렇게 다니게 하시고 Und mit dem Evangelium durfte ich in ein unbekanntes Land. 야, 아무리 생각해도 이것보다 더 값진 삶이 어디 있나 싶은 거예요. Und egal wie sehr ich auch daran nachdenkte, fiel mir kein wertvolleres Leben ein. 내가 뭐 성실하거나 일을 잘하는 사람은 아니지만 Und ich bin kein fleißiger Mensch, der gut im Arbeiten ist. 이 복음을 들고 여기에 왔다는 자체가 너무 감사하더라고요. Aber dass ich mit dem Evangelium bis hierhin kommen konnte, war wirklich etwas sehr Dankbares. 그러면서 그 다음에 이런 생각이 들었습니다. Und dann dachte ich mir, 왜 하나님이 나 같은 인간을 불쌍히 여기셨지? warum hatte Gott Erbarmen mit mir? 왜 이 세상에 많은 사람 중에 나를 선택해서 이 독일의 선교사로 보내시고 Warum hat er mich ausgesucht, damit ich als ein Missionar nach Deutschland komme? 왜 하나님 왜 나에게 이런 은혜를 베푸시지? Warum hat er mir solch eine Gnade gegeben? 그냥 내 생각을 따라서 내 마음대로 인생을 살도록 내버려 두셔도 되는데 Er könnte mich doch eigentlich einfach lassen, damit ich meinen eigenen Gedanken folge und mein Leben führe. 인생에 참 많은 문제와 시련과 어려움도 주시고 Und er gab mir sehr viele Probleme und Schwierigkeiten im Leben. 예, 이런 일들을 통해서 하나님 제 마음을 꺾으시고 무너뜨리시고 Und dadurch hat er mein Herz geändert und zerstört sozusagen, 하나님 말씀 앞에 굴복되게 하시고 damit ich vor dem Wort mich niederknien kann. 예, 하나님의 손에 잡혀서 이래 살 수 있도록 해주셨을까? Und er hat mich auch in seinen Händen getan. 왜 하나님 내게 이런 은혜를 베푸셨지? Aber warum hat er mir solch eine Gnade gegeben? 예, 지금이라도 하나님이 나를 잡아주시지 않으면 제가 뭐 어떻게 살겠습니까? Denn wenn er mich jetzt nicht mehr festhalten würde, wie sollte ich dann weiterleben? 그 여러분 헬륨 풍선하고 똑같은 거예요. Es ist so wie ein Heliumluftballon. 예, 줄을
내가 잡고 있는 동안 이 풍선이 공중에 이래 떠 있는데 Solange ich den Ballon halte, dann schwebt es noch. 내가 손을 놓는 순간 이 풍선은 계속 그냥 올라가 버리잖아요. Aber sobald ich es loslasse, dann fliegt es ja kontinuierlich weiter. 여러분 제가 그렇더라고요. Und das war dasselbe wie bei mir. 하나님이 잡고 있는 동안 이 복음의 쓰임을 받는 건데 Solange Gott mich festhält, dann kann ich für das Evangelium genutzt werden. 하나님이 놓아버리면 지금이라도 어떤 삶을 살겠느냐는 거죠, 제가. Aber sobald er mich loslässt, was für ein Leben würde ich dann wohl führen? 그러다 갑자기 이 말씀이 생각이 났습니다. Aber da muss ich plötzlich an dieses Wort denken. 마태복음 1장 22절인데요. Matthäus 1, Vers 22. 이 모든 일에 된 것은 주께서 선지자로 하신 말씀을 이루려 하심이니 Dies alles aber ist geschehen, damit erfüllt würde, was der Herr durch den Propheten geredet hat, der spricht. 이 모든 일에 된 것은 주께서 선지자로 하신 말씀을 이루려 하십니다. Dies alles aber ist geschehen, damit erfüllt würde, was der Herr durch den Propheten gesagt hatte. 예, 하나님이 선지자를 통해 하신 약속이 있었고 말씀이 있었다는 겁니다. Also es gab ein Versprechen, das Gott durch den Propheten gegeben hat. 하나님은 그 약속을 이루기 위해서 이 모든 것을 하신다는 거죠. Und um diesen Versprechen zu erfüllen, tut er all das. 우리 교회 안에도 하나님이 하신 약속이 있습니다. Und es gibt auch ein Versprechen, das er in unserer Gemeinde gegeben hat. 하나님 우리 교회 안에도 이 땅 끝까지 복음을 전하고자 하는 그런 약속을 주셨는데요. Und zwar das Versprechen, dass wir mit dem Evangelium, dass wir das Evangelium bis zum Ende der Welt predigen werden. 하나님이 이 약속을 이루기 위해서 나를 불쌍히 여기셨구나. Und um dieses Versprechen zu erfüllen, hat er Mitleid mit mir gehabt. 나를 선택하시고 내게 은혜를 베푸셨구나. Er hatte mich ausgesucht und Gnade mir gegeben. 여러분 이 시대를 향한 이 세상을 향한 하나님의 뜻이 있습니다. Und es gibt einen Willen Gottes gegenüber dieser Generation. 예, 하나님의 모든 역사는 그 하나님의 뜻을 이루기 위한 것으로 쓰여진다는 것입니다. Und alle Werke Gottes dienen nur dazu, damit dieser Wille auch erfüllt wird. 아, 그래서 하나님이 내 인생을 이렇게 인도해 주셨구나. Und deshalb leitet er mein Leben auch so. 인생의 아픔도 겪게 하고, Er lässt mich auch viele Schmerzen 예, 인생의 실수도 하고 잘못도 하게 행하고, haben und er lässt mich auch vieles falsch machen. 예, 아무것도 못하면서 잘난 줄 알고 교만하게 살던 때도 있었고, Und ganz oft habe ich ein sehr arrogantes Leben geführt, weil ich dachte, dass ich besser bin. 내 인생에 일어난 모든 일들이 하나님의 뜻을 이루기 위해서 쓰여진 것이더라고요. Und all das, was in meinem Leben geschehen ist, dient nur dazu, damit sein Wille erfüllt wird. 저는 독일에 올 때 하나님이 나를 독일에 보내신다는 것을 알게 되었습니다. Und als ich nach Deutschland kam, wusste ich, dass Gott mich hierhin gesandt hat. 그리고 왜 하나님이 나를 독일에 보내는지 알게 되었습니다. Und ich wusste auch, warum er mich hierhin gesandt hat. 아, 가서 복음을 전하라고 나를 보내시는구나. Er hat mich hierhin gesendet, damit ich das Evangelium predige. 그리고 가서 어떻게 살아야 할지를 하나님이 가르쳐 주시더라고요. Und er hat mir auch gelehrt, wie ich dort leben soll. 예, 유럽에 복음을 전하는 게 하나님의 뜻이기 때문에. Also in Europa das Evangelium zu verkünden, ist der Wille Gottes. 아, 내가 그 하나님의 뜻을 따라서 살면 되겠구나. Und ich brauche nur dem Willen Gottes dann folgen. 여러분 중요한 것은 내가 일을 잘하느냐 못하느냐가 아니라는 겁니다. Und das Wichtige ist nicht, ob ich gut arbeiten kann oder nicht, 이 시대를 향한 하나님의 뜻이 있고 sondern es gibt einen Willen Gottes gegenüber dieser Generation 또 우리 한 사람 한 사람을 부르신 하나님의 뜻이 있다는 겁니다. und auch einen Willen Gottes gegenüber jeden Einzelnen von uns, weil er uns gerufen hat. 예, 그 뜻에 하나님의 뜻과 내 마음을 합치는 게 신앙이라는 거죠. Um mein Leben, mein Herz mit seinem Willen zu vereinen, das ist das Glaubensleben. 여러분 5 여자가 여기 나옵니다. Also hier kommen 5 Frauen 첫 vor. 번째는 다말이고요. Die erste ist Tamar, 그 다음에 라합이고 dann Rahab, 그 다음에 룻이고 dann Ruth, 다음에 바세바고요. dann Bathseba 마지막으로 이제 마리아, 예수님의 어머니 마리아입니다. und dann Maria, die Mutter Jesu. 여러분 첫 번째 이제 3절에 보시면 Und wenn wir in Vers 3 schauen, 유다는 다말에게서 베레스와 세라를 낳고 그랬어요. hier steht, Juda zeugte den Peretz und den Serach mit der Tamar. 예, 이 족보는 아브라함으로부터 시작해서 예수님까지 가는 길인데요. Also alles beginnt mit Abraham bis zu Jesus. 예, 여기 이제 유다가 다말에게서 베레스와 세라를 낳았는데 Und hier steht, dass Juda zeugte den Peretz und den Serach mit der Tamar.
다말은 여러분 유다의 아내가 아니라 며느리였습니다. Und Tamar ist nicht die Frau von Judas, sondern er war seine Schwiegertochter gewesen. 시아버지하고 며느리가 동침을 해서 아들을 낳은 거예요. Also der Schwiegervater und die Schwiegertochter haben sich zusammengetan und hatten dann Söhne bekommen. 여러분 이 말이 안 되는 거잖아요. Also es macht ja keinen Sinn. 야, 어떻게 성경에 이런 이야기를 적을 수가 있습니까? Wie können Sie in der Bibel so etwas aufschreiben? 어떻게 이래 더러운 여자를 성경에 올렸습니까? Warum haben Sie solch einen schmutzigen Namen von ihr genommen? 다말이 결혼을 했어요. Also Tamar hat dann geheiratet 남편이 엘이었습니다. und ihr Name war El. 근데 어느 날 이 엘이 하나님 앞에 악해서 죽어버렸어요. Der Name von dem Mann war El, aber er war böse vor Gott und ist dann gestorben. 그래서 그 당시에는 남편이 죽으면 그 자식이 없이 죽잖아요. 그러면 남편의 동생이 또 형수하고 이제 결혼을 하는 그런 풍습이었습니다. Also damals war es so gewesen, wenn der Mann stirbt dann und wenn sie keine Kinder haben, dann müsste man mit dem jüngeren Bruder von dem Mann heiraten. 그래서 아들을 대신 낳아줘서 그 기업을 계속 이어가는 거죠. Also sozusagen führen sie dann diese Familie weiter. 첫 번째 남편이 엘이 죽었어요. Also ihr erster Mann El ist gestorben. 두 번째 동생이 남편의 동생이 이제 오난인데요, 이름이. Und der jüngere Bruder von ihrem Ehemann hieß Onal. 오난도 하나님 앞에 악해서 죽었습니다. Und Onan, er war auch böse vor Gott und ist dann gestorben. 세 번째는 셀라인데 Und der dritte war Sela. 시아버지가 셀라를 자기한테 안 주는 거예요. Aber der Schwiegervater wollte seinen Sohn Sela ihr nicht geben. 그래서 이 다말은 오랫동안 과부의 옷을 입고 살았습니다. Und für eine lange Zeit zog sie die Klamotten von einem Arbeiter an. 어느 날 시아버지가 이 유다가요 아내가 죽었어요. Also eines Tages ist die Ehefrau von dem Schwiegervater gestorben. 아내가 죽고 얼마 지나지 않았는데 이제 양털을 깎으러 갔는데 Und danach, kurz nach ihrem Tod, ist er gegangen, um Schafsfell zu 양털이 schneiden. 깎는 날이 아주 그 큰 행사예요. Also Schafsfell schneiden ist ein wirklich großer Tag, 그때 시아버지가 자기 동네로 온다는 소식을 들었어요. eine 다말이. große Feier. Und Tamar hatte gehört, dass ihr Schwiegervater kommt. 다말이 무슨 생각을 했는지 Und ich weiß nicht, was Tamar sich gedacht hat, 과부의 옷을 벗어버리고 aber sie hat dann die Klamotten des Arbeiters ausgezogen 창녀들이 입는 옷을 입었어요. und hat etwas angezogen, was, ja, 창녀들이 입는 옷을 입고 얼굴을 가려버린 거예요. Soldatinnen anziehen und hat dann ihr Gesicht verdeckt. 그래서 길에서 그 시아버지를 만나게 된 겁니다. Und dann hat sie auf dem Weg ihren Schwiegervater getroffen. 그리고 그 시아버지하고 동침을 해가지고 아기를 가진 게 된 거예요. Und dann hat sie sich mit ihm zusammengetan und dann hatten sie ein Kind. 진짜 어떻게 성경에 이 거룩한 성경에 이런 이야기를 적었을까 싶은데 Wie kann in einer heiligen Bibel so etwas draufstehen? 여러분 언뜻 보면 다말이 진짜 음란하고 남자를 밝히는 여자라고 생각을 하는데요. Ja, man könnte denken, dass Tamar es wirklich mag, mit Männern zusammen zu sein. 여러분 만약에 다말이 남자를 좋아하는 그런 음란한 여자였다면 Aber nehmen wir mal an, Tamar wäre jemand gewesen, die sehr lustvoll ist und nur nach Männern hergeht. 그 동네에 젊고 잘생긴 남자들이 많잖아요. Denn in ihrem Dorf, in ihrem Viertel gibt es doch sehr viele junge Männer. 왜 하필이면 시아버지를 유혹해서 시아버지하고 동침을 하냐는 거죠. Aber warum hat sie ausgerechnet ihren Schwiegervater verführt und mit ihm ein Kind gehabt? 이거는 다말이 음란한 마음이 아니었다는 것입니다. Also sie hatte kein lustvolles Herz gehabt. 다말은 어느 날 유다 집으로 결혼을 했습니다. Also eines Tages heiratete sie die Familie von Judas. 보통 여자들 결혼하는 것처럼 그 결혼해서 왔죠. In diese Familie heiratete sie ein, wie jede andere Frau. 다말은 이 집안에 들어와서 발견한 게 있었습니다. Und sie hat etwas in dieser Familie entdeckt gehabt. 아브라함부터 예수 그리스도까지 이어지는 그 혈통이 있는데요. Also es gibt ja das Blut, was von Abraham bis nach Jesus geht. 그 아브라함의 향한 하나님의 뜻이 이삭에게로 넘어갔고요. Also Gottes Wille gegenüber Abraham ist dann zu Isaac gegangen 이삭에서 야곱으로 넘어갔고 und von Isaac zu Jakob 야곱에게서 유다로 넘어갔고요. und von Jakob zu Judas. 이 집안이 바로 예수 그리스도의 혈통을 잇는 집안이었다는 걸 알게 됐다는 것입니다. Und sie hat dann gesehen, dass das die Blutsfamilie von Jesus ist. 여러분 다말의 마음에는 어느 날 이 사실을 깨닫고 발견하고 나서는 Und eines Tages, als Tamar das im Herzen erkannt hat, 우리 집이 그냥 집이 아니구나. hat sie realisiert, das ist keine normale Familie, 예수 그리스도의 혈통을 잇는 집안이구나. sondern das ist ein Stammbaum Gottes.
Jesu. 다말은 남자가 필요했던 게 아니고요. Und Tamar, sie brauchte keinen Mann, 이 집안에 하나님의 뜻이 있더라는 겁니다. sondern in dieser Familie gab es den Willen Gottes. 이 집은 하나님이 사용하는 집이었다는 거예요. Das war ein Haus, das Gott benutzt hat. 다말은 거기에 참여하고 싶었다는 것입니다. Und Tamar wollte daran teilhaben. 지금까지 내가 살아왔던 그 삶에서 Von ihrem bisherigen Leben 하나님의 그 뜻, 거룩하신 뜻 안으로 옮기고 싶었다는 거죠. wollte sie in Gottes heiligen Willen. 여러분, 하나님이 사용하는 사람들이 있습니다. Also es gibt Menschen, die Gott nutzt. 하나님이 어떤 사람을 사용하실 때 Wenn Gott jemanden nutzt, 먼저 그 사람의 인생을 고통스럽게 합니다. dann lässt ihr Leben erstmal, ihr Leben es schwer haben. 예, 지금까지 어느 순간까지는 편하게 인생을 즐겁게 잘 살았어요. Also bis zu einem bestimmten Moment hatte ich es sehr gut und hatte sehr viel Freude an meinem Leben. 근데 어느 순간부터 하나님이 더 이상 편하지 않고 즐겁지 않도록 인생을 만듭니다. Aber dann von einem bestimmten Moment an lässt er sie nicht mehr Freude haben. 예, 지금 내가 살아가고 있는 그곳이 고통스럽고 견딜 수 없게 괴롭게 만드는 거예요. Also der Ort, wo ich gerade bin, ist so qualvoll, damit ich nicht mehr hier länger bleiben kann. 예, 하나님이 사용하는 사람들은 항상 첫 번째 그런 일을 하십니다. Und Gott tut das zu den Menschen, die er auch nutzt. 왜냐하면 Weil 내가 살던 곳에서 하나님의 뜻 안으로 옮기기 위함이라는 것입니다. ich muss von dem Ort, wo ich gerade bin, zu Gottes Willen. 우리는 이 세상에 태어났습니다. Also wir sind auf dieser Welt geboren. 예, 그냥 이 세상에 살면서 내 계획과 내 꿈을 가지고 살아가고 있습니다. Hier leben wir mit unseren Träumen und unseren Plänen. 여러분, 인간이 많은 물건들을 만들어냅니다. Und Menschen machen sehr vieles. 여러분, 사람이 만든 물건 중에 목적 없이 존재하는 게 어디에 있습니까? Und es gibt ja nichts, was ohne Grund existiert, was von Menschen erschaffen wurde. 예, 이 책상도 목적이 있고, Zum Beispiel ein Tisch hat auch einen Grund. 예, 이런 책들도 다 목적이 있고요. Und Bücher haben auch Gründe für ihre Existenz. 사람이 만드는 것 중에 목적 없이 만드는 건 아무것도 없습니다. Menschen machen nichts ohne Grund, 하나님 우리 인간을 만드셨습니다. als Gott uns erschaffen hat. 우리 한 사람 한 사람을 향한 하나님의 계획이 있고 목적이 있습니다. Gegenüber jedem Einzelnen von uns hatte er einen Plan und einen Grund gehabt. 우리는 그 하나님의 계획과 목적과 상관없이 그냥 살아가요. Aber wir leben unabhängig von seinem Willen. 하나님은 이제 우리를 이 하나님의 뜻 안으로 이끌고 싶다는 겁니다. Aber jetzt möchte er uns in seinen Willen leiten. 다말은 과부로서 오랫동안 살았습니다. Tamar lebte lange für einen Arbeiter. 아, 내 인생 왜 이럴까? Ja, warum ist mein Leben so? 모르죠. 다말은 왜 남편이 죽었는지. Ja, sie weiß nicht, warum ihr Mann gestorben ist. 아, 왜 내 인생은 이렇게 잘 안 풀릴까? Warum ist mein Leben jetzt so kompliziert? 그 두 번째 남편도 죽어버리고. Und ihr zweiter Ehemann ist auch gestorben. 야, 그러다가 어느 날 다말이 하나님의 뜻을 깨닫게 되고요. Und eines Tages hat sie den Willen Gottes erkannt 아, 이 집안은 이 세상의 보통 집 가정하고는 다르구나. und hat gesehen, diese Familie unterscheidet sich von den normalen Familien. 엘과 오난이 왜 죽었습니까? Warum sind Onan und El gestorben? 하나님 앞에 악해서 죽었거든요. Weil sie böse vor Gott waren. 야, 다른 남자들은 똑같은 악을 행해도 그냥 삽니다. Alle anderen Männer sind auch böse vor Gott, aber sie leben ihr normales Leben. 근데 엘과 오난은 죽었어요. Aber El und Onan sind gestorben. 왜냐하면 그 집안은 그냥 집이 아니고 하나님의 뜻 안에 있는 집이었기 Denn 때문에 diese Familie ist keine normale Familie, sondern eine Familie in Gottes Willen. 그 하나님의 뜻에 맞추어져야 된다는 것입니다. Das heißt, sie müssen sich Gottes Willen anpassen. 예, 하나님 우리를 사용하시기 전에 Bevor Gott uns nutzt, 내가 머물던 곳에서 하나님의 뜻 안으로 우리를 옮기려고 하신다는 거죠. führt er uns erstmal zu seinem Willen, von dem Ort, wo wir zuvor waren. 다말은 진짜 이게 말도 안 되는 일이었지만 Und für Tamar war das etwas nicht Logisches. 진짜 시아버지를 유혹해서 시아버지와 동침한다. 이건 진짜 말도 안 되는 일이지만 Ihren Schwiegervater zu verführen, um mit ihm zusammen ein Kind zu haben, das macht ja gar keinen Sinn. 다른 말은 아무것도 생각하지 아니하고 Aber sie hat sich einfach gar nichts 예, gedacht. 이거 이러다가 잘못하면 죽을 수도 있어요. Denn man kann eigentlich dabei auch sterben. 그 사람들이 뭐라고 욕을 하겠습니까? Und was werden die Menschen denn zu ihr auch sagen? 더러운 여자, 부정한 여자. Du bist so ein schmutziges Frau.
여러분 예수님의 족보 안에는 이래 더러운 것이 있다는 거예요. Eine schmutzige Frau. Und in Jesus Stammbaum ist auch ein schmutziger Mensch. 여러분 예수님의 족보에는 거룩하고 깨끗한 것만 있는 게 아니고요. In Jesus Stammbaum gibt es nicht nur Heiliges und Gutes, 우리 눈에는 말도 안 되고 더러워 보이는 게 있다는 겁니다. sondern es gibt auch etwas, was in unseren Augen schmutzig und unlogisch erscheint. 하지만 어떻게 예수님 족보 안에 올라갈 수 있었어요? Aber wie konnte sie in in seinem Stammbaum sein? 다말은 하나님의 뜻 하나만 생각했다는 것입니다. Tamar dachte nur an den Willen Gottes. 하나님의 뜻 안으로 자기 인생을 옮겼다는 거죠. Sie hat ihr Leben, also ihre Existenz, in seinem Willen getan. 5절 보겠습니다. Wir werden uns Vers 5 anschauen. 살몬은 라합에게서 보아스를 낳고 Salmon zeugte den Boas mit der Rahab. 라합은 어떤 여자입니까? Was für eine Frau ist Rahab? 다말보다 더 심한 여자입니다. Sie war schlimmer als Tamar. 라합은 기생 창녀였어요. Rahab war eine Hure gewesen. 남자들에게 술을 팔고 몸을 파는 여자였습니다. Sie war jemand, die Wein und ihren Körper an Männer verkauft hat. 근데 여러분 이런 여자가 또 예수님의 족보에 들어오는 겁니다. Aber diese Frau geht auch in den Stammbaum Jesu ein. 여러분 세상에서 우리가 배운 기준이나 관점으로 보면 이런 여자는 진짜 더럽고 악한 여자죠. Mit unseren Ansichten, die wir geerbt haben, dann können wir sehen, dass sie eine sehr schmutzige Frau ist. 여자가 돈을 벌기 위해서 몸을 팔고 Geld zu verdienen, verkauft sie ihren Körper. 야, 진짜 더럽고 악한 여자죠. Und sie ist eine wirklich schmutzige Frau. 근데 이 라합도 예수님의 족보에 들어왔습니다. Aber sie gehört auch zum Stammbaum Jesu. 왜냐하면 Weil 라합은 여리고성 사람이었습니다. sie war eine Person von dem Mauer Jericho gewesen. 여러분 이 여리고는 너무나 견고하고 튼튼한 성입니다. Und Jericho war eine wirklich große Stadt. 근데 어느 날 여리고에 이스라엘 백성들이 이 여리고를 무너뜨리려고 왔습니다. Aber eines Tages kamen die Israeliten, um den Mauer Jericho einzubrechen. 모든 백성들이 두려워하고 Und alle haben sich gefürchtet. 성문을 굳게 닫고 Und sie haben die Mauern, Tore zugeschlossen. 어떻게 해서든지 이스라엘 백성들에게서 자기들을 지키려고 했는데 Und sie wollten mit allen möglichen Wegen sich von den Israeliten beschützen. 이 성을 안 무너뜨리려고 하는 거죠. Und sie wollten nicht, dass die Mauer jetzt einfällt. 그래서 문을 굳게 닫아버렸죠. Deshalb haben sie die Tore auch fest verschlossen. 근데 이 라합은 이 성은 무너질 성이라는 것을 정확하게 알았습니다. Aber Rahab wusste, dass diese Mauer jetzt einfallen wird. 지금은 튼튼하고 견고한 성이지만 Jetzt ist es zwar sehr stark und groß, 이스라엘 백성들이 오면 이 성은 무너져. aber wenn die Israeliten kommen, wird es jetzt einfallen. 여러분 여호수아서 한번 보겠습니다. Wir werden Josua lesen. 여호수아서 2장입니다. Josua Kapitel 2, 8절. Vers 8. 두 사람이 눕기 전에 라합이 지붕에 올라가서 그들에게 이르러 Ehe aber die Männer sich schlafen legten, stieg sie zu ihnen auf das Dach hinauf 말하되 여호와께서 이 땅을 너희에게 주신 줄을 내가 아노라. 우리가 너희를 심히 두려워하고 이 땅 백성이 다 너희 앞에 간담이 녹나니. und sprach zu ihnen, ich weiß, dass der Herr euch das Land gegeben hat, denn es hat uns Furcht vor euch überfallen und alle Einwohner des Landes sind vor euch verzagt. 예, 이 여리고성은 정말 튼튼하고 견고한 성이지만 Und die Stadt Jericho war zwar sehr groß und stark, 라합은 이스라엘 백성이 오면 이 성은 무너진다는 것을 알고 있습니다. aber Rahab wusste, dass diese Stadt jetzt zerstört werden wird, wenn die Israeliten kommen. 예, 지금 내가 여리고에서 태어났고 여리고에서 지금까지 살았지만 Ich bin zwar in Jericho geboren und lebte mein bisheriges Leben hier, 라합은 정확하게 이 성이 무너진다는 것을 알았고요. aber Rahab wusste ganz sicher, dass es einfallen wird. 이 성이 무너지기 전에 자기 마음을 이스라엘 편으로 옮겨버렸습니다. Und bevor es jetzt zerstört wird, hat sie ihr Herz erstmal auf die Seite von der Israeliten getan. 그걸 뭘 말합니까? Und was sagt es jetzt aus? 자기가 태어나고 자라난 여리고를 배반했다는 거죠. Sie hat also Jericho, wo sie aufgewachsen ist, verworfen. 예, 여리고에서 친구도 가족도 다 여리고에 있는데. Also ihre Familienmitglieder und ihre Freunde sind alle in Jericho. 근데 라합은 이 모든 것이 무너질 것을 알았기 때문에 Aber Rahab wusste, dass alles einfallen wird, 라합은 이스라엘 편으로 그 마음을 옮겨버렸어요. dass alles zerfallen wird. Und deshalb hat sie ihr Herz auf die Seite der Israeliten getan. 그래서 이스라엘 정탐꾼 2명을 집에 숨겨준 거예요. Und 2 Spione der Israeliten hat sie in ihrem Haus versteckt. 그 정탐꾼 중에 한 명이 이제 살몬이었는데요. Und einer davon war Salmon gewesen. 예, 라합은
결국 그 살몬하고 결혼을 하게 되었습니다. Und Rahab hat dann letztendlich mit diesem Salmon geheiratet. 그 라합이 살몬하고 결혼해가지고요 아들 낳았는데 아들이 이름이 보아스예요. Und sie haben geheiratet und hatten einen Sohn und er heißt Boas. 여러분 보아스 들어봤죠? Ihr habt ja seinen Namen schon mal gehört, nicht wahr? 보아스는 누굽니까? Wer ist denn Boas? 예, 보아스는 누구하고 결혼했습니까? Mit wem hat er geheiratet? 예, 보아스는 룻하고 결혼했어요. Ja, Boas hat mit Ruth geheiratet. 룻은 또 어떤 룻은 여러분 어떤 여자입니까? Ja, was für eine Frau ist Ruth? 모함 저주받은 모함 여자잖아요. Sie ist ja eine Moabiterin, sie kommt aus einem Land, das verflucht ist. 참 예수님의 족보에 보면 뭐 희한한 여자들이 다 들어있는 겁니다. Ja, in Jesus Stammbaum gibt es so viele verschiedene komische Frauen. 룻은 결혼을 했는데 룻도 남편이 죽어버렸어요. Ruth hat geheiratet, aber ihr Ehemann ist auch gestorben. 룻은 그 시어머니 나오미를 통해서 하나 발견한 게 있었습니다. Und durch ihre Schwiegermutter Naomi hat sie etwas erkannt. 나오미는 베들레헴 사람이었는데요. Naomi kam aus Bethlehem. 베들레헴에 기근이 왔을 때 모압으로 도망을 갔어요. Und als es eine Dürre in Bethlehem gab, gingen sie nach Moab. 야 여기 있으면 나하고 우리 가족은 다 망해. Wenn ich hier bleibe, werden ich und meine Familie nichts haben. 차라리 모압에 가면 거긴 양식이 있는데 Dort in Moab gibt es ja noch Essen. 내가 열심히 일하면 잘 먹고 잘 살 수 있는데 Wenn ich fleißig arbeite, kann ich dort ein gutes Leben führen. 왜 이래 기근 있는 베들레헴에서 살아야 돼? Aber warum muss ich hier in Bethlehem leben, obwohl es hier eine Dürre gibt? 아, 난 여기서 못 살아. Ich kann nicht mehr hier bleiben. 남편하고 두 아들을 데리고 모압으로 도망을 간 겁니다. Und dann mit ihrem Ehemann und mit ihren 2 Söhnen sind sie nach Moab gegangen. 근데 얼마 뒤에 남편이 죽고 Aber kurz danach starb ihr Mann, 그리고 또 두 아들이 차례대로 다 죽어버렸어요. dann starben die beiden Söhne. 나오미가 뭘 깨달았습니까? Und was hat Naomi erkannt? 어느 날 하나님이 베들레헴을 축복하신 이야기를 들었어요. Eines Tages hat sie gehört, dass Gott Bethlehem gesegnet hat. 자기가 볼 때 베들레헴에 남아있는 사람들이 어리석었고 자기가 지혜로운 사람 같았습니다. In ihren Augen erschien es so, als ob die Menschen, die in Bethlehem waren, töricht sind und sie waren in ihren Augen sehr weise. 야, 저 베들레헴에 있는 사람들 정말 미련한 사람들이야. Die Menschen dort in Bethlehem sind so töricht. 하나님 믿는 것도 좋지만 Es ist gut, an Gott zu glauben. 어떻게 저기서 살 수 있어? Aber wie können sie dort leben? 그건 기근인데. Dort gibt es eine Dürre. 모압에 가서 내가 열심히 일을 하면 얼마든지 잘 살 수 있는데. Wenn ich in Moab fleißig arbeite, dann kann ich ein wirklich gutes Leben dort führen. 아, 나는 내 가족을 위해서라도 가야 돼. Ich muss wenigstens für meine Familie dorthin. 내가 가서 열심히 살면 되지. Dort kann ich ja gut leben. 근데 가서 남편이 죽고 두 아들이 다 죽어버린 거야. Aber dort starb ihr Mann und ihre beiden Söhne. 하나님이 철저하게 나오미의 인생을 무너뜨려 가시는 겁니다. Also Gott hat Schritt für Schritt ihr Leben ruiniert. 왜요? Warum? 왜 하나님이 나오미 인생에 이렇게 쓰디쓴 일들을 허락하십니까? Warum hat er solch schlimme Sachen in ihrem Leben erlaubt? 나오미가 자기 이름을 바꿔버렸어요. Also dann hat sie ihren Namen geändert. 이름을 마라라고 바꿨어요. 마라. Zu Mara. 예, 마라라는 뜻은 쓰다는 뜻이에요. Und Mara bedeutet bitter. 하나님 내 인생을 이렇게 쓰게 만드셨다. Er hat mein Leben so bitter werden lassen. 여러분 쓴 거 입에 넣어보세요. Also macht mal etwas Saures in eurem Mund 인상이 rein. 팍 찌부러지잖아요. Dann macht ihr so eine Grimasse. 그 순간 막 고통스럽고 괴롭잖아요. Und in diesem Moment ist es ja sehr qualvoll. 하나님이 내 인생을 이렇게 만들었다는 겁니다. Also er hat mein Leben so sauer gemacht. 나오미가 뭘 발견했습니까? Und was hat sie erkannt? 이렇게 해서라도 하나님이 나를 다시 베들레헴으로 돌아오게 하시는구나. Ja, er möchte, dass ich wenigstens auf diese Weise zurück nach Bethlehem gehe. 하나님이 내 인생을 쳐서 나를 돌아오게 하신다. Er hat mein Leben sozusagen zerschlagen, damit ich zurückgehe. 룻기 보겠습니다. Wir werden in Ruth lesen. 룻기 1장 Ruth Kapitel 1, 19절입니다. Vers 19. 이에 두 사람이 행하여 베들레헴까지 이르니라. 베들레헴에 이를 때 온 성읍이 그들을 인하여 떠들며 이르기를 이가 나오미냐 하는지라. So gingen die beiden, bis sie nach Bethlehem gelangten, und es geschah, als sie in Bethlehem ankamen, da geriet die ganze Stadt in Bewegung ihretwegen, und man fragte, ist das die Naomi? 나오미가 그들에게 이르되 나를 나오미라 칭하지 말고 마라라 칭하라. 이는 전능자가 나를 심히 괴롭게 하셨음이니라. Sie aber sprach, nennt mich nicht Naomi, sondern nennt mich Mara, denn der Allmächtige hat es mir sehr bitter gemacht. 내가 풍족하게 나갔더니 여호와께서 나로 비어 돌아오게 하셨느니라. 여호와께서 나를 징벌하셨도
하셨고 전능자가 나를 괴롭게 하셨거늘 너희가 어찌 나를 나오미라 칭하느냐 하니. Voll zog ich aus, aber leer hat mich der Herr wieder heimgebracht. Warum nennt ihr mich denn Naomi? Denn doch der Herr hat mich gedemütigt und der Allmächtige mich betrübt hat. 예, 전능하신 하나님이 나오미 인생에 무슨 일을 하셨습니까? Also was hat der allmächtige Herr in ihrem Leben getan? 예, 전능하신 하나님은 모든 걸 하실 수 있는 분인데 Also der allmächtige Herr ist jemand, der alles tun kann. 그 능력의 하나님이 나오미 인생에 무슨 일을 하셨습니까? Und was hat dieser mächtige Herr in ihrem Leben angetan? 나오미를 심히 괴롭게 하신 거예요. Er hat sie zutiefst gedemütigt, 그래서 비어서 돌아오게 하는 일을 하셨다는 겁니다. damit sie leer zurückkehrt. 룻은 그걸 봤습니다. Und Ruth hat das gesehen. 야, 저 하나님은 정말 우리 시어머니를 사랑하시는구나. Gott, er liebt meine Schwiegermutter sehr. 이렇게 해서라도 내 시어머니를 다시 하나님께로 돌아오게 하시는구나. Er möchte, dass sie wenigstens auf diese Weise zurückkehrt. 룻도 다 망한 인생이었지만 Und Ruth, ihr Leben war auch gescheitert. 어느 날 이 시어머니를 통해서 하나님의 세계를 보게 되었다는 거죠. Aber durch ihre Schwiegermutter konnte sie Gottes Welt erkennen. 그러면서 룻이 자기가 살아왔던 모압을 떠나는 이야기가 나옵니다. Und dann verließ Ruth ihr Moab, wo sie eigentlich aufgewachsen ist. 내가 지금까지 살아왔던 것을 떠나서 하나님에게로 돌아온 거예요. Also sie hat das, womit sie bisher aufgewachsen ist, verlassen und dann ist sie zu Gott gegangen. 여러분 2장 10절 보겠습니다. Kapitel 2, Vers 10. 룻이 땅에 엎드려 절하며 그에게 이르되 나는 이방 여인이오늘 당신이 어찌하여 내게 은혜를 베푸시며 나를 돌아보시나이까. Da fiel sie auf ihr Angesicht und neigte sich zur Erde und sprach, warum habe ich vor deinen Augen Gnade gefunden, dass du dich um mich kümmerst, da ich doch eine Fremde bin. 룻은 이해가 안 가는 겁니다. Also Ruth kann es nicht verstehen. 자기는 모압 여자고 이방 여자인데 Sie ist eine Moabiterin, sie ist eine Fremde. 보아스라는 귀한 청년이 자기에게 은혜를 베푸는 겁니다. Aber ein wertvoller Jugendlicher namens Boas hat ihr die Gnade gegeben. 왜 나 같은 인생에 은혜를 베푸십니까? Warum gibst du solch eine Person deine Gnade? 자, 11절에 보겠습니다. Vers 11. 보아스가 그에게 대답하여 가로되 네 남편이 죽은 후로 네가 시므에게 행한 모든 것과 네 부모와 고국을 떠나 전에 알지 못하던 백성에게로 온 일이 내게 분명히 들렸느니라. Da antwortete Boas und sprach zu ihr, es ist mir alles erzählt worden, was du deine Schwiegermutter getan hast und nach dem Tod deines Mannes, wie du in deinem Vater und deine Mutter und dein Heimatland verlassen hast und zu einem Volk gezogen bist, das du zuvor nicht kanntest. 예, 룻은 분명히 떠난 적이 있었습니다. Und Ruth hat ganz bestimmt verlassen. 모압에서 태어나서 모압에서 오랫동안 살았습니다. Also in Moab ist sie aufgewachsen, dort ist sie auch geboren. 근데 시어머니를 만나면서 Aber dann hat sie ihre Schwiegermutter getroffen. 시어머니의 삶을 통해서 하나님을 보게 되었고요. Und durch ihr Leben konnte sie Gott erkennen. 예, 그 하나님 안으로 룻이 옮기게 되었다는 거죠. Und dann zog sie zu Gottes Seite. 12절 Also Vers 12. 여호와께서 네 행한 일을 보응하시기를 원하며 이스라엘 하나님 여호와께서 그 날개 아래 보호를 받으러 온 네게 온전한 상 주시기를 원하노라. Der Herr vergelte dir deine Tat und dir werde voller Lohn zuteil von dem Herrn, dem Gott Israel, zu dem du gekommen bist, um Zuflucht zu suchen unter seinen Flügeln. 여러분 하나님께 온전한 상을 받는 사람들이 있습니다. Es gibt Menschen, die den vollen Lohn von Gott bekommen. 예, 온전한 상을 받으니까 그 인생은 모든 게 온전해지는 거죠. Wenn man den vollen Lohn erhält, dann wird sein Leben auch voll. 누가 하나님 앞에 온전한 상을 받습니까? Also wer bekommt den vollen Lohn vor Gott? 예, 모압을 떠나서 하나님의 날개 아래 보호를 받으러 온 사람들입니다. Die Moab verlassen und Zuflucht unter Gottes Flügeln suchen. 여러분 하나님은 그 사람에게 그 사람을 분명히 그 사람의 이야기가 하나님 귀에 들린다는 거죠. Also diese Menschen hören dann die Worte Gottes. 아, 저 사람이 내게 보호를 받으러 오는구나. Gott hört sie dann. Er ist gekommen, um unter meinen Flügeln Zuflucht zu suchen. 이제 자기 힘으로 인생을 살 수 없어서 내 보호를 받으러 오는구나. Weil er mit seinen eigenen Kräften nicht mehr weiterleben kann, kommt er zu mir. 하나님의 온전한 상을 받는 사람 누굽니까? Wer sind die, die den vollen Lohn von Gott erhalten? 여러분 훌륭하고 잘나고 똑똑한 사람이 아니었다는 겁니다. Es waren nicht die, die gut, brillant oder schlau waren, 내 스스로 내 인생 자체도 살 수 없는 연약한 사람이었다는 거예요. sondern schwache Menschen, die nicht mehr ihr eigenes Leben gescheit führen konnten. 예, 룻은 분명히 떠난 적이 있다는 것입니다. Und Ruth hat ganz bestimmt verlassen. 여러분 성경에 예수님의 족보에 나오는 여자들이 다 그렇습니다. Und alle Frauen, die im Stammbaum Jesu auftauchen, waren so. 예, 그 다음에 나오는 여자가 이제 우리아의 아내 바세바인데요. Also danach kommt ja die Frau Bathseba, 예, 마태복음 1장으로 돌아가겠습니다. die Frau von Uriah, und wir werden zurück zu Matthäus Kapitel 1 kehren.
6절입니다. Vers 6. 이새는 다윗 왕을 낳으니라. 다윗은 우리아의 아내에게서 솔로몬을 낳고. Der König David zeugte den Salomo mit der Frau des Uria. 예, 다윗이 왕이었고요. David war der König 그 다음에 왕이 이제 솔로몬인 걸 잘 알고 있습니다. und er weiß ja, dass der nächste König Salomo ist. 근데 다윗은 솔로몬을 누구를 통해서 낳았냐면 Aber wen hat der ja Salomo gezeugt? 우리아의 아내에게서. Mit der Frau des Uria. 예, 자기 아내에게서 솔로몬을 낳은 게 아니고요. Also nicht mit seiner eigenen Frau, 예, 이 바세바는 원래 우리아의 아내였습니다. sondern Bathseba war eigentlich die Frau des Uria gewesen. 예, 우리아에게 속해 있었는데 Sie 있었는데 war eigentlich zu Uria, 그 우리아에게서 어느 날 다윗에게로 옮긴 적이 있었다는 거죠. aber eines Tages gingen sie von Uria zu David. 예, 그 중간에 많은 과정이 있었지만 Also zwischendurch ist vieles geschehen. 전에 분명히 이 여자는 우리아의 아내였습니다. Aber davor war sie ganz bestimmt die Frau des Uria gewesen. 하지만 여러 가지 사건들을 통해서요, 이 바세바는 다윗의 아내로 옮겨졌다는 거죠. Aber durch viele Vorfälle ist sie dann die Frau von David geworden. 제가 오늘 이번 주에 이 마태복음 1장을 읽으면서 Und als ich diese Woche Matthäus Kapitel 1 gelesen 아, hatte, 이 여자들의 특징이 있구나. konnte ich etwas sehen, was die Frauen alle gemeinsam haben. 예, 하나님의 뜻을 알기 전에 살았던 삶이 있습니다. Es gab ein Leben, das sie zuvor geführt hatten, ohne den Willen Gottes zu kennen. 자기들이 머물렀던 곳이 있습니다. Es gab einen Ort, wo sie zuvor waren. 자기들이 원했던 인생이 Es gab 있었습니다. ein Leben, was sie wollten. 어느 날 하나님의 뜻을 알게 되었습니다. Aber eines Tages haben sie Gottes Willen erkannt. 근데 이 여자들은 하나같이 그 하나님의 뜻 안으로 자기 인생을 옮겨왔다는 거죠. Und diese haben dann ihr Leben zu Gottes Leben geführt. 야, 하나님은 이것을 귀하게 보시는구나. Und Gott sieht es als etwas sehr Wertvolles an. 이 사람들이 어떤 인생을 살았느냐가 중요한 게 아니고요. Es ist nicht wichtig, was ein Leben sie bisher geführt haben. 뭐 얼마나 더럽고 악하게 살았느냐 이게 중요한 게 아니라 Und wie schmutzig und böse sie waren, das ist nicht wichtig. 여러분 이 모든 삶은 하나님의 마음을 알지 못해서 일어났던 일입니다. Sondern alles ist geschehen, weil man Gottes Herz zuvor nicht kannte. 예, 우리가 하나님의 마음을 알기까지 우리는 이렇게 악하고 더럽고 추하게 살 수밖에 없는 자들입니다. Also wir sind Menschen, die nicht anders können, als so schmutzig und böse zu leben, bis wir Gottes Herz erkennen. 하나님은 이들의 인생에 많은 시련과 어려움을 주시고 Gott hat sehr viele Probleme und Schwierigkeiten in ihrem Leben gegeben. 그러면서 이들에게 하나님의 뜻을 보여주시고 알게 해주셨습니다. Und er zeigte ihnen dann Gottes Willen. 이제 그 뒤에 이 여자들이 어떻게 살았느냐는 거죠. Und wie haben die Frauen danach gelebt? 여러분, 내 인생을 행복하게 하려고 노력하는 것보다 더 중요한 게 있습니다. Es gibt etwas, was wichtiger ist, als sein eigenes Leben in Freude zu geben. 아침 일찍 나가서 직장에서 밤늦게 자식들을 위해서 수고하는 것보다 더 중요한 게 있습니다. Es gibt etwas, was wichtiger ist, als frühmorgens rauszugehen, um zu arbeiten für seine Kinder. 그게 무엇입니까? Und was ist es? 하나님의 뜻으로 내 마음을 옮기는 것입니다. Also mein Herz zu Gottes Willen zu ziehen. 하나님의 뜻을 발견하고 Also Gottes Willen zu erkennen. 야, 내가 어떻게 살았던 내 모습이 어떠하든지 그것과 상관없이 Und unabhängig davon, wie ich bisher gelebt habe und wie mein Bild gerade ist, 하나님의 그 뜻 안으로 내 인생을 옮겨버린 사람들이 있습니다. gibt es Menschen, die ihr Leben in Gottes Willen getan haben. 예, 그 여자들이 예수님의 족보에 올라온 사람들입니다. Und diese Frauen konnten dann in Jesus Staumbaum eingetragen werden. 여러분 16절 보겠습니다. Vers 16. 야곱은 마리아의 남편 요셉을 낳았으니 마리아에게서 그리스도라 칭하는 예수가 나시니라. Jakob zeugte den Josef, dem Mann der Maria, von welcher Jesu geboren ist, der Christus genannt wird. 예, 마지막으로 이제 등장하는 여자가 이제 마리아입니다. Also die letzte Frau, die erscheint, ist die Maria. 예, 제가 오늘 마리아 이야기만 좀 더 하고 이제 마치도록 Ich 하겠습니다. möchte jetzt nur ein wenig über Maria erzählen, dann zum Ende kommen. 예, 마리아는 처녀였습니다. Und Maria war eine Jungfrau 어느 gewesen. 날 천사가 나타나서 이야기했습니다. Eines Tages ist ein Engel gekommen und hat gesagt, 네가 아들을 낳을 거다. du wirst einen Sohn gebären. 여러분 이해가 됩니까? Kann man es verstehen? 마리아 아직 결혼도 안 했는데 Maria hat nicht einmal geheiratet. 예, 물론 요셉하고 결혼하려고 약속은 했었지. Also natürlich, sie hat versprochen, mit Josef zu heiraten. 근데 정상적이면 결혼을 하고 같이 잠을 자고 아들을 낳아야 되잖아요. Also normalerweise ist es ja so, dass man heiratet, dann schläft und dann ein Kind hat. 아직 결혼도 안 했는데 약속만 한 상태인데. Aber sie haben nicht einmal geheiratet, sie haben sich nur die Heirat versprochen. 근데 천사가 나타나서 네가 아들을 낳을 거라고 이야기합니다. Aber dann kam ein Engel und sagte, du wirst einen Sohn gebären. 내가 지금까지 듣고 배운 것하고는 너무 다른 이야기인 거예요.
Und das unterschied sich von all dem, was sie bisher gehört hatte. 아, 내가 처녀인데 어떻게 아들을 낳습니까? Ja, ich bin eine Jungfrau, wie soll ich einen Sohn gebären? 마리아도 이게 이해가 안 가는 겁니다. Und sie konnte es auch nicht verstehen. 하나님 말씀이지만 받아들이기 어려운 거예요. Das ist zwar Gottes Wort, aber sie konnte es einfach nicht akzeptieren. 거기에다가 또 천사가 뭐라고 하냐면 Aber dann sagte der Engel, 네가 아들을 낳을 건데 du wirst einen Sohn gebären 그 아들은 바로 하나님의 아들이다. und er wird Gottes Sohn sein. 여러분 누가복음 한번 보겠습니다. Wir werden in Lukas schauen. 누가복음 1장 Lukas Kapitel 1. 1장 30절입니다. Lukas Kapitel 1, Vers 31. Vers 30. 천사가 일러 가로되 마리아여 무서워 말라 네가 하나님께 은혜를 얻었느니라. Und der Engel sprach zu ihr, fürchte dich nicht, Maria, denn du hast Gnade bei Gott gefunden. 보라 네가 수태하여 아들을 낳으리니 그 이름을 예수라 하라. Und siehe, du wirst schwanger werden und einen Sohn gebären, dem du sollst ihm den Namen Jesu geben. 예, 네가 아들을 낳는다고 이야기를 했습니다. Er hat gesagt, dass sie einen Sohn gebären wird. 그러니까 34절에 보면 Und dann im Vers 34. 마리아가 천사에게 말하되 나는 사내를 알지 못하니 어찌 일이 있으리까. Maria aber sprach zu dem Engel, wie kann das sein, da ich von keinem Mann weiß? 예, 천사가 지금 하나님의 말씀을 전해주고 있잖아요. Also der Engel gibt dir ja das Wort Gottes. 이거는 뭐 천사의 이야기가 아니고요. Und das sind nicht die Worte des Engels, 예, 천사는 하나님의 말씀을 전해주는 존재였습니다. sondern er gibt einfach nur die Worte von Gott wieder. 하나님의 말씀을 들었는데 천사를 통해서. Also sie hat die Worte Gottes durch den Engel gehört. 근데 하나님의 말씀이지만은 이거는 진짜 이해가 안 가는 겁니다. Und obwohl es die Worte Gottes sind, konnte sie es wirklich nicht verstehen. 나는 처녀인데 Ich bin eine Jungfrau. 처녀가 어떻게 아들을 낳습니까? Wie kann eine Jungfrau einen Sohn gebären? 근데 이제 더 믿지 못할 게 뭐냐 하면 Aber etwas, was sie noch mehr nicht verstehen konnte. 35절에 Vers 35. 천사가 대답하여 가로되 성령이 네게 임하시고 지극히 높으신 이의 능력이 너를 덮으시리니 이름으로 나실 바 거룩한 자는 하나님의 아들이라 일컬으리라. Und der Engel antwortete und sprach zu ihr, der Heilige Geist wird über dich kommen und die Kraft des Höchsten wird dich überschatten. Darum wird auch das Heilige, das geboren wird, Gottes Sohn genannt werden. 네가 아들을 낳는다는 말도 이해가 안 되는데 Also sie konnte nicht verstehen, dass er einen Sohn gebären wird. 네가 낳은 그 아들이 바로 하나님의 아들이다 이야기합니다. Aber der Sohn, den sie gebären wird, ist Gottes Sohn. 하나님의 아들이 나 같은 여자에게서 태어난다는 게 말이 안 된다는 겁니다. Es macht ja keinen Sinn, dass Gottes Sohn durch eine Frau wie mich geboren wird. 마리아는 뭐 잘난 것도 아무것도 없는 그런 평범한 여자인데. Also Maria war eine ziemlich normale Frau gewesen, die gut in nichts war. 예, 그 당시에 가장 천한 사람들이 사는 곳이 나사렛이었습니다. Und die wirklich arm waren, die lebten in Nazareth. 나사렛 사람인데 마리아는 Und sie war eine Frau aus Nazareth. 하나님의 아들이 나 같은 인간에게서 태어난다고. Und Gottes Sohn wird durch eine wie mich geboren. 진짜 이해가 안 되는 말씀이었습니다. Das ist ein Wort, was sie wirklich nicht verstehen konnte. 근데 여러분 마리아는 어떻게 했습니까? Aber was hat Maria gesagt? 이해 안 되는 하나님의 말씀 앞에 자기 생각을 버려버리더라고요. Auch wenn sie es nicht verstehen konnte, hat sie ihre Gedanken vor dem Wort verworfen. 하나님의 말씀을 받아들였습니다. Also sie hat die Worte Gottes akzeptiert. 예, 마리아는 오랫동안 자기 생각이라는 그 테두리 안에서 살았습니다. Für eine lange Zeit lebte sie in dem Rahmen von ihrem Gedanken. 예, 내 생각에 이해되는 것만 하고 살았습니다. Sie hat einfach nur das getan, was sie in ihren Gedanken verstehen konnte. 근데 그날 하나님의 말씀을 듣는 그날 Aber an dem Tag, wo sie das Wort Gottes gehört hat, 정말 하나님의 말씀이 이해되지 않았지만 sie konnte das Wort wirklich nicht verstehen. 여러분 37절에 보겠습니다. Aber in Vers 37, 대저 하나님의 모든 말씀은 능치 못하심이 없느니라. denn bei Gott ist kein Ding unmöglich. 마리아 가로되 주의 계집종이 오니 말씀대로 내게 이루어지이다 하매 천사가 떠나가니라. Maria aber sprach, siehe, ich bin die Magd des Herrn, mir geschehe nach deinem Wort. Und der Engel schied von ihr. 예, 마리아는 여기서 자기 생각을 버리고 하나님의 말씀을 받아들이더라고요. Maria hat ihre eigenen Gedanken verworfen und akzeptierte die Worte Gottes. 처녀가 아들을 낳는다 해도 예하고 받아들이는 겁니다. Ja, eine Jungfrau soll einen Sohn gebären, aber sie hat trotzdem Ja gesagt. 네가 하나님의 아들을 낳는다 해도 예하고 받아들이는 겁니다. Auch als man ihr gesagt hat, dass sie den Sohn von Jesus, des Gottes gebären wird, hat sie einfach Ja gesagt. 여러분, 하나님의 말씀을 받아들인다는 것은 Also die Worte Gottes zu akzeptieren. 예, 내 생각에서 떠난다는 이야기입니다.
bedeutet, dass man seine eigenen Gedanken verlässt. 여러분 내 생각 안에 머물면서 하나님의 말씀을 받아들일 수는 없습니다. Man kann die Worte Gottes nicht akzeptieren, wenn man in seinen eigenen Gedanken bleibt. 오늘 5명의 여자 이야기를 했습니다. Also heute haben wir über die 5 Frauen geredet. 여러분 마지막에 45절에 1장 누가복음 1장 45절에 Lukas Kapitel 1, Vers 45. 믿은 여자에게 복이 있도다. 주께서 그에게 하신 말씀이 반드시 이루리라. Und glückselig ist die, die geglaubt hat, denn es wird erfüllt werden, was ihr vom Herrn gesagt worden ist. 예. 제가 제일 좋아하는 말씀 중에 하나가 누가복음 1장 45절이에요. Und das Wort, was ich wirklich, eines der Worte, das ich am meisten mag, ist Lukas 1, 45. 예, 믿은 여자에게 복이 있도다. Und glückselig ist die, die geglaubt hat, 주께서 그에게 하신 말씀이 반드시 이루리라. denn es wird erfüllt werden, was ihr vom Herrn gesagt worden ist. 루드빅스하펜 있을 때 우리 자동차 번호판 제일 앞에가 LU였어요. Zu der Zeit, als ich in Ludwigshafen war, unser Autoschild ist begann mit dem Buchstaben LU. 제 차는 제가 원하는 번호로 할 수 있거든요. Und mein Autoschild kann ich zu den Zahlen ändern, die ich haben möchte. 그래서 어떻게 했냐면 LU는 반드시 들어가야 돼요. Also LU muss ja unbedingt mit rein. 그 다음에 이제 5개를 넣어야 되는데 Und dann kann ich noch weitere 5 Zahlen reintun. 예, 알파벳하고 숫자를 Also 넣어요. ein Alphabet und Zahlen. 그래서 제가 KE145였어요. Und dann habe ich KE145 noch hingeschrieben. 왜냐하면 룩 1장 45절이에요. Damit am Ende Luke 145 rauskommt. 제가 제일 좋아하는 말씀이 이 말씀입니다. Also das Wort, was hier ist, das ich am meisten mag. 그 루드빅스하펜 있을 때 제 차 번호가 LUKE145였어요. Also zu der Zeit war mein Autoschild LUKE 145 gewesen. 하루는 김유진 전도사 사모가 저한테 교제하러 왔어요. Eines Tages kam die Samonim Daniela zu mir, um mit mir Gemeinschaft zu haben. 그 제가 야, 내 자동차 번호판 좀 읽어봐라. Und ich sagte mir, schau dir mal mein Autoschild an. 그것만 읽어봐도 시험 이 문제 벗어날 수 있어. Wenn du dir nur das ansiehst, dann wirst du aus deiner Versuchung rausgehen können. 목사님 알겠습니다 그래. Und sagte, ja, Pastor. 며칠 뒤에 와서 목사님 그 말씀 읽고 너무 은혜 받았습니다. 그래. Nach ein paar Tagen sagte sie, ja, Pastor, ich habe so viel Gnade durch dieses Wort erhalten. 무슨 말씀인데 하는데 Und da fragte ich, was für ein Wort ist es denn? 이야기를 안 하고 엉뚱한 이야기를 하는 거야. Aber sie redete nicht davon, sondern von etwas komplett anderem. 야, 그건 너 뭐 읽었는데 Und da 하니까. fragte ich, was hast du denn gelesen? 목사님 누가복음 14장 5절 있잖아요. Ja, es gibt doch das Wort in Lukas Kapitel 14, Vers 5. 야, 1장 45절이라고. Und ich sagte, nein, Kapitel 1, Vers 근데 45. 145 적혀 있으니까 14장 5절 읽은 거예요. Aber sie dachte, es wäre Kapitel 14, Vers 또 5. 그거 읽고 또 은혜를 받았대 또 자기는. Also sie hat gemeint, dass sie auch die Gnade davon erhalten hat. 여러분 성경에 나오는 이 5 여자들은 믿은 여자들입니다. Und die 5 Frauen, die in der Bibel auftauchen, sind die, die geglaubt haben. 하나님의 뜻을 받아들인 사람입니다. Also die, die den Willen Gottes akzeptiert haben. 예, 이 하나님의 뜻을 받아들이기 위하여 내가 머물던 그곳을 떠난 사람들이었습니다. Also das sind diejenigen, die den Ort, wo sie zuvor waren, verlassen haben, um den Willen Gottes zu akzeptieren. 예, 다말은 그 과부의 삶을 떠났고요. Tamar verließ das Leben einer Witwe. 예, 라합은 여리고성을 떠났고. Rahab verließ dann ihr Stadt. 예, 지금 내 눈앞에 성은 있지만 말씀 안에서 이 성은 무너진 성이라는 거죠. Jericho, denn vor ihren Augen gibt es die Stadt noch, aber in dem Wort ist es bereits zerfallen. 룻은 모압을 떠났고. Ruth verließ Moab. 밧세바는 전에 남편을 떠나서 다윗에게로 왔고요. Bathseba verließ ihren eigentlichen Mann und ging zu David. 마리아는 자기 생각을 떠나서 하나님의 말씀을 받아들였습니다. Und Maria verließ ihren eigenen Gedanken und akzeptierte das Wort Gottes. 여러분 이 5 여자의 공통점은 Das, was die 5 Frauen gemeinsam haben, 하나님의 뜻을 발견하고 ist, dass sie den Willen Gottes erkannt haben. 내가 머물던 곳에서 하나님의 뜻 안으로 자기를 옮겼다는 것입니다. Und dass sie den Ort, wo sie zuvor waren, verlassen haben, um in den Willen Gottes zu sein. 여러분 이 여자들을 믿은 여자들이라고 합니다. Und das sind die Frauen, die geglaubt haben. 여러분 그냥 교회를 나오고 성경을 읽는 걸 가지고 믿는다라고 하는 게 아니고요. Also einfach in die Gemeinde zu gehen und in der Bibel zu lesen, das ist nicht Glauben. 하나님은 저와 여러분들을 이 시대에 이 5 여인들로 만들고 계십니다. Sondern Gott macht uns zu diesen 5 Frauen dieser Generation. 우리 인생을 간섭도 하시고 괴롭게도 하시고요. Er tadelt unser Leben und lässt uns auch qualen. 그러면서 하나님의 뜻을 우리에게 알게 하시고 Er gibt uns auch Qualen, damit wir seinen Willen erkennen können. 그 하나님의 뜻 안으로
돌아오라고 말씀하고 계십니다. Und er sagt uns, dass wir vor seinem Willen zurückkehren sollen. 예, 오늘 제가 여기까지 Ja, ich habe 말씀드리겠습니다. bis hierhin gepredigt. 기도하겠습니다. Ich werde beten. 하나님 감사합니다. Lieber Vater Gott, ich danke dir. 오늘 5명의 여자에 대한 이야기를 나누었는데 Heute haben wir über die 5 Frauen geredet. 하나님이 성경에 이 여자들을 기록하신 것은 Ja, du hast sie in der Bibel, ihre Namen hast du sie aufgeschrieben, 우리도 또한 예수 그리스도의 신부들입니다. weil wir auch die Bräute Jesu sind. 정말 우리를 통해서 또 예수님의 족보에 들어가는 그런 인생으로 만들기를 원하십니다. Du möchtest auch, dass wir auch sozusagen zum Stammbaum Jesu gehören. 오늘 들은 이 말씀들이 우리의 마음과 삶을 인도해 주실 줄 믿습니다. Und wir glauben daran, dass das Wort, was wir heute gehört haben, unser Leben leiten wird. 지금까지 우리가 머물러 있던 곳에서 하나님 떠날 수 있는 지혜를 주시고 믿음을 주시옵소서. Bitte gib uns den Glauben und die Weisheit, damit wir das, wo wir zuvor waren, verlassen können, um in deinem Willen zu kehren. 감사드리고 Ich danke dir 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. und im Namen Jesu habe ich gebetet. 아멘.